Hallo und schön, dass du hier auf meinem Channel gelandet bist, um dir ein paar Momente deiner persönlichen Ruhe und Auszeit vom Alltag zu gönnen. Einfach ein paar Augenblicke nur für dich. Kurz zu meiner Person. Mein Name ist Melanie Oswald, ich bin Heilpraktikerin für Psychotherapie und Hypnosetherapeutin und mein Anliegen mit diesem Channel ist es, dir Momente der Entspannung und des Krafttankens zu bieten. Und ich habe mir jetzt zum Jahresende überlegt, einmal eine Hypnose für euch zu gestalten, in der ihr nochmals das vergangene Jahr Revue passieren lassen könnt. Euch ganz bewusst nochmal selbst fragen könnt, was ihr gerne hinter euch bzw. loslassen möchtet. Vielleicht Erlebnisse oder Vorkommnisse oder aber auch Verhaltensweisen oder Eigenschaften, ja vielleicht auch Menschen oder Begegnungen, von denen ihr euch ganz bewusst lösen möchtet. Aber ihr sollt mit dieser Trance-Reise auch die Gelegenheit bekommen, euch nochmal die Dinge in Erinnerung zu rufen, die euch gut getan haben, Kraft gegeben haben, euch in irgendeiner Form bereichert haben und auf die ihr auch selbst stolz sein könnt. Erfahrungen, Menschen, aber auch Werte, die ihr gerne im positiven Sinne als eine Art Kraftquelle mitnehmen möchtet in das kommende Jahr. Und was mir noch wichtig ist, ihr könnt diese Trance-Reise nicht nur jetzt zum Jahresende hören, sondern ihr könnt sie immer dann hören, wenn ihr generell das Gefühl habt, vielleicht nach ein paar besonders intensiven Monaten oder einer vielleicht aufwühlenden Zeit, euch mit dem zu befassen, was ihr loslassen, aber auch mitnehmen möchtet daraus. Und wenn du jetzt soweit bist, dann würde ich sagen, können wir loslegen. Eines noch vorweg, bitte höre diese Meditation oder Hypnose nicht beim Autofahren oder bei Tätigkeiten, die deine volle Aufmerksamkeit und Konzentration erfordern. Gut. Dann such dir jetzt einen Platz, an dem du dich für ein paar Momente ganz für dich allein zurückziehen kannst. Und achte vor allem darauf, dass du für die nächsten Minuten ungestört bist, indem du zum Beispiel dein Handy auf lautlos stellst. Vielleicht kannst du auch die Tür schließen in dem Raum, in dem du dich befindest. Und nimm jetzt in jedem Fall eine für dich angenehme Haltung ein. Ganz gleich, ob dir das im Sitzen oder im Liegen angenehmer ist. Vielleicht brauchst du Decken dazu oder Kissen. Vielleicht möchtest du dir die Hypnose lieber auf der Couch oder in einem Sessel anhören oder in oder auf deinem Bett liegend. Überprüfe aber jetzt auf jeden Fall noch einmal, ob du wirklich bequem liegst oder sitzt oder ob du noch irgendetwas verändern möchtest, sodass alles absolut bequem und passend für dich ist. Und wenn du jetzt eine für dich bequeme Position gefunden hast, dann schließe jetzt einmal deine Augen, wenn du magst, um die Welt um dich herum für eine Weile auszublenden. Und indem du deine Augen schließt und mit jedem deiner Atemzüge kommst du mehr und mehr in einen ruhigen, entspannten Zustand. Nimm währenddessen vielleicht auch die Unterlage unter dir wahr, wie dein Körper sich anfühlt, wie sich deine Muskeln anfühlen. Vielleicht merkst du auch, wie du schon ein Stück weit locker lässt und wie sich eine angenehme Ruhe
und Entspannung in dir ausbreitet. Und wenn ich jetzt rückwärts von 5 bis 0 zähle, gleitest du mit jeder Zahl noch tiefer in diesen wunderschönen Zustand der Ruhe und Entspannung. Immer tiefer und tiefer. 5. Dein Atem fließt ganz ruhig und gleichmäßig, ganz in deinem eigenen Rhythmus. Mit jedem Atemzug gleitest du noch tiefer in die Entspannung. Und mit jedem Ausatmen atmest du die Dinge des Alltags aus dir heraus. Atmest du allen Ballast aus dir heraus. 4. Gedanken, die dir jetzt vielleicht noch kommen, ziehen weiter wie Wolken am Himmel, die sich irgendwo am fernen Horizont in nichts auflösen. 3. Du fühlst dich vollkommen gelöst und genießt das angenehme Gefühl der Ruhe und Entspannung. Eine innere Ruhe durchströmt deinen ganzen Körper. 2. Du hörst die schöne Musik im Hintergrund, hörst meine Stimme und mit jedem Wort, das ich zu dir spreche und mit jedem Ton der Musik gleitest du immer tiefer und tiefer in einen erholsamen Heilschlaf. 1. Diese Ruhe und Entspannung hüllt dich ein wie eine schützende Decke. Du fühlst dich wohl, sicher und geborgen. In deiner Fantasie begibst du dich jetzt voller Vertrauen und Freude auf einen Spaziergang. 0. Du befindest dich jetzt draußen in der Natur, umgeben von einer wunderschönen Winterlandschaft. Es ist ein schöner, sonniger Tag im Winter und du bist ganz warm eingepackt mit entsprechender Kleidung. Vor dir liegt eine große, weite Wiese, die bedeckt ist mit einer dicken, weißen und völlig unberührten Schneedecke, die fast ein bisschen an eine dicke, flauschige Decke aus Zuckerwatte erinnert. Zauberhaft funkeln und glitzern die Schneekristalle in der Sonne. Von hier aus kannst du weit in die Ferne blicken. Der Himmel ist klar und wolkenfrei. Neben der Wiese führt ein langer Weg entlang, der ebenfalls mit einer weißen Schneedecke bedeckt ist, allerdings an einigen Stellen schon plattgedrückt von den Fußabdrücken einiger Spaziergänger. Schritt für Schritt und ganz gemütlich in deinem Tempo gehst du auf dem angenehm knirschenden weichen Schnee den Weg entlang. Deine Gedanken kommen mehr und mehr zur Ruhe und Schritt für Schritt öffnet sich das Tor zu deinem Unterbewusstsein und all das Positive, das ich dir sage, verankert sich dort ganz leicht, tief und fest, weil es genau so deinem Wunsch entspricht. Der Weg führt dich schließlich an eine Kurve und an der Biegung der Kurve kannst du sehen, dass sich am Ende des Weges ein kleines Häuschen oder vielleicht auch eine niedliche kleine Hütte befindet. Mal dir das ganz so aus in deiner Fantasie, wie es sich für dich gerade passend anfühlt. Schritt für Schritt
bewegst du dich auf die Hütte oder das kleine Häuschen zu, bis du schließlich nach einer Weile an der Eingangstür angekommen bist. An der Tür ist ein kleines Holzschild befestigt, auf dem etwas geschrieben steht. Neugierig blickst du auf die Inschrift und liest: Tritt ein, wenn du Ruhe, Geborgenheit und positive Energie suchst. Tritt ein, wenn du dich ganz auf dich besinnen möchtest. Du wunderst dich ein wenig, wer das wohl geschrieben haben mag. Aber eine magische und positive, zauberhafte Kraft strahlt dir so sehr entgegen an diesem Ort, dass du die Hütte oder das kleine Häuschen neugierig betrittst. Sobald du in das Innere trittst, stehst du direkt in einem großen, wunderschön und gemütlich eingerichteten Raum, aus dem dir eine herrliche, einladende Wärme entgegenstrahlt, und deine Ohren nehmen ein leichtes Knistern wahr. Da siehst du, dass sich am Ende des Raumes ein wunderschönes Kaminfeuer befindet, dessen herrlich wärmende Flammen dich einladen, es dir bequem zu machen. Vielleicht befindet sich in diesem Raum, den du dir jetzt ganz genau so ausmalen kannst, wie du es möchtest, auch eine gemütliche Couch oder vielleicht ein Sessel. Aber vielleicht machst du es dir auch einfach nur mit Kissen und Decken bequem und möchtest vielleicht auch erst deine Jacke ablegen, bevor du es dir gemütlich machst. Denn es ist wirklich sehr warm hier. Sieh dich auch ganz genau um in dem Raum. Vielleicht hängen schöne Bilder an den Wänden. Vielleicht entdeckst du alte Schränke aus Holz. Aber vielleicht auch ganz andere Dinge. Was du aber auf jeden Fall entdeckst in der Nähe des Kamins, ist ein kleines Tischchen, auf dem ein paar Sachen liegen. Du machst es dir also jetzt so richtig bequem und genießt die Wärme und die Geborgenheit, die das Kaminfeuer verbreitet. Das sanfte Knistern und Knacken. Und du merkst, wie du mehr und mehr zur Ruhe kommst und dass du hier an diesem Ort so richtig entspannen kannst. Schließlich wendest du deine Aufmerksamkeit dem kleinen Tischchen zu. Darauf liegen ein kleiner Block mit Papier und verschiedene Stifte. Außerdem entdeckst du darauf eine Schachtel mit ganz vielen bunten Teelichtern in den verschiedensten Farben und auch Streichhölzer. All diese Utensilien werden dir nun an diesem Ort behilflich sein. Und jetzt möchte ich dich bitten, dir ein paar Momente ganz bewusst Zeit zu nehmen und die vergangenen Monate, vielleicht auch das ganze vergangene Jahr, Revue passieren zu lassen. Und zwar all die Dinge, Erlebnisse oder vielleicht auch Begegnungen mit Menschen, Erfahrungen und so weiter, die du gerne ganz bewusst zurück und hinter dir lassen möchtest. Und jetzt nimm dir einen Zettel und einen der Stifte und schreibe das, was dir als erstes in den Sinn kommt, was du zurücklassen und abgeben möchtest, was dich vielleicht belastet hat, auf ein Blatt Papier.
so genau und groß und deutlich, wie es für dich nötig ist. Das kann nur ein Wort sein oder auch ein ganzer Satz. Und wenn du fertig bist mit Schreiben, dann nimm das Blatt Papier, falte es zusammen, wenn du möchtest, und wirf es dann sanft, aber bestimmt ins Kaminfeuer. Lass es einfach los. Und schau dabei ruhig bewusst zu, wie das Blatt Papier in den Flammen langsam zusammenfällt, Stück für Stück, wie es sich mehr und mehr verflüchtigt in Hitze, Feuer und Rauch, bis es schließlich nicht mehr zu erkennen ist und in den Flammen zerfallen ist. Und dann mache jetzt weiter mit dem nächsten Erlebnis. Oder es kann vielleicht auch eine Verhaltensweise an dir sein oder eine Eigenschaft, die du gerne zurücklassen und abgeben möchtest. Und indem du auch dies auf ein Blatt Papier schreibst, kannst du es anschließend mit Leichtigkeit, Liebe und guten Gefühlen ins Feuer geben. Papier für Papier, Gedanke für Gedanke kannst du nun so weitermachen. Mit allem, das dich vielleicht belastet, geärgert, Kraft gekostet oder auch geängstigt hat. Oder etwas, das du einfach auf deinem weiteren Lebensweg jetzt nicht mehr brauchst, weil es nicht mehr hilfreich oder nötig ist für dich. Schreib es auf in deinen eigenen Worten und befreie dich dann davon, indem du es ins Feuer wirfst. Nimm dir dafür jetzt ein paar Minuten Zeit und befreie dich mehr und mehr. Sieh mit einem Gefühl des Loslassens und der Befreiung dem Feuer zu, wie es das Papier in seinen Flammen aufnimmt und es nach und nach mehr und mehr in sich zusammenfällt, bis es schließlich irgendwann nicht mehr sichtbar und zu Asche zerfallen ist in den Flammen. Und es spielt keine Rolle, ob dir jetzt viel einfällt oder wenig, was du hinter dir lassen möchtest. Du kannst auch einfach nur die angenehme Wärme des Feuers genießen. Und du kannst auch jederzeit an diesen Ort zurückkehren und das Ritual wiederholen für dich, wann immer du möchtest. Aber jetzt nimm dir ein paar Momente Zeit, in denen ich erstmal nicht zu dir spreche.
Du hörst nun wieder meine Stimme. Immer leichter und leichter wird es in dir. Mehr und mehr lässt du alle Belastungen der Vergangenheit hinter dir. Befreist dich von altem Ballast, den du nicht mehr brauchst. Fühlst dich wie gereinigt und befreit, voller Leichtigkeit und wie befreit. Nun ist es aber Zeit, sich auch den Dingen der vergangenen Monate oder des vergangenen Jahres zu widmen, die dir gut getan haben. Neue Erfahrungen, die du gemacht hast, oder Begegnungen, die dir ein Lächeln aufs Gesicht gezaubert haben. Menschen, die dir Kraft geschenkt haben, oder aber auch Dinge oder Herausforderungen, die du gut gemeistert hast. Ganz egal, ob privat oder beruflich, auf die du stolz sein kannst. Vielleicht sind es auch neue Verhaltensweisen, die du gerne beibehalten möchtest. Was immer dir in den Sinn kommt und dir positive Kraft geschenkt hat und schenken wird. Und dafür sollen dir nun die bunten Teelichter nützlich sein. Sieh, was das Erste ist, das dir an positiven Erlebnissen, Menschen, Erfahrungen oder Eigenschaften in den Sinn kommt. Und wenn du etwas gefunden hast, dann such dir unter den bunten Teelichtern ein Teelicht aus. Vielleicht sagt dir eine bestimmte Farbe zu und dann zünde es mit einem Streichholz an. Und während du zusiehst, wie das Wachs des Teelichts langsam zu schmelzen beginnt, kannst du jetzt versuchen, diese positiven Bilder, diese Erfahrung oder Begegnung, an die du dabei denkst, nochmal voll und ganz in dich aufzunehmen. Das positive Gefühl, das du dabei wahrgenommen hast, in jede deiner Zellen aufnehmen. Und vielleicht breitet sich ein Gefühl der Freude dabei in dir aus. Vielleicht ist es eher eine Wärme, Geborgenheit, ein inneres Lächeln. Es kann aber auch ein Gefühl des Stolzes oder der Zuversicht sein. Lass das positive Bild, das jetzt in dir entsteht, in welcher Form auch immer, voll und ganz in dir wirken, während das Teelicht beruhigend und still vor sich hin flackert. Und dann mache jetzt weiter mit dem nächsten positiven und kraftschenkenden Erlebnis. Oder es kann vielleicht auch eine Verhaltensweise an dir sein oder eine Eigenschaft, die du gerne beibehalten möchtest. Eine schöne Begegnung vielleicht, die dir positive Energie geschenkt hat. Etwas, das dich stolz macht. Und wenn du etwas gefunden hast, dann such dir auch hierfür eines der Teelichter aus und zünde es mit einem Streichholz an. Und während dieses weitere Teelicht brennt,
nimmst du ebenfalls dieses positive Gefühl, diese positiven Bilder, die dir jetzt in den Sinn kommen, voll und ganz in dir auf. Lass diese positive Kraft voll und ganz in dir wirken und durch deinen ganzen Körper strömen. Und mache nun gerne so weiter, Teelicht für Teelicht, je nachdem wie viel oder wenig dir in den Sinn kommt. Und es spielt keine Rolle, was dir jetzt einfällt, ob viel oder wenig, was dir Kraft geschenkt hat und du gerne bewusst mitnehmen möchtest. Alles ist völlig in Ordnung. Und falls du möchtest, kannst du auch einfach nur die angenehme Wärme des Feuers genießen und die beruhigende Ruhe an diesem Ort. Und du kannst auch jederzeit hierher zurückkehren und das Ritual wiederholen für dich, wann immer du möchtest. Aber jetzt nimm dir ein paar Augenblicke und Teelichter Zeit, in denen ich erstmal nicht zu dir spreche. Du hörst nun wieder meine Stimme. Eine tiefe, innere, positive Kraft und Energie hat sich mehr und mehr in dir ausgebreitet, strömt durch jede Zelle deines Körpers, begleite dich von nun an jeden neuen Tag. Alle positiven Sätze und kraftschenkenden inneren Bilder haben sich fest in dir verankert. Und dieses Wissen, dieses Vertrauen in deine Zukunft, in deine unbewussten Willenskräfte erfüllt dich mit Freude, Zuversicht und Leichtigkeit. Und wenn ich jetzt gleich von 1 bis 5 zähle, so bist du bei der Zahl 5 wieder hellwach und du fühlst dich so entspannt und vital,
wie nach einem wunderschönen, erholsamen Schlaf. 1. Deine Atmung und dein Kreislauf normalisieren sich. Puls und Blutdruck steigen wieder auf optimale Werte. 2. Deine Arme, Beine, Muskeln, Gelenke und Augenlider sind wieder leicht und frei beweglich. Dein ganzer Körper leicht und frei beweglich. 3. Mit der unerschöpflichen Willenskraft deines Unterbewusstseins ist dir alles möglich, was du dir wünschst und was du verändern möchtest. 4. Öffne jetzt deine Augen. Deine Aufmerksamkeit und Konzentration sind wieder ganz in diesem Raum. Hellwach, hellwach. 5. Strecke und recke dich noch ein wenig. Du fühlst dich vollkommen wohl und vital. Alle Müdigkeit ist weg. Herz, Kreislauf und Atmung. Vollkommen normal. Du bist jetzt wieder hellwach. So, dann hoffe ich, dass dir diese Hypnose gefallen hat. Und wenn dem so sein sollte, dann lass mir doch gerne ein Like da. Dann können auch andere diese Hypnose leichter finden. Dann wünsche ich dir noch einen wunderschönen Tag oder einen wunderschönen Abend bzw. Nacht und sag bis zum nächsten Mal.